Durchreisebild von Peter Rühmkorff London, Sonne aus dem Pfefferstreuer, graue Vogelstimmen, let it be, to be or not to be. Nur ein roter Zopf beginnt zu glimmen, alles Magma, alles Feuer, reine Energie. Atemzüge, Tiefe, dass sie blieben, Sohlen leicht im schwebenden Verein. Wie zwei Züge sich begleiten, sich verschieben, blicken wir aus klaren Wahnsinnsscheiben blind links in uns rein. Langsam kriegt das Schicksal einen Stich mit den Aufwärtswinden abzuheben oder warten, bis der Sturm sich legt. Alles bildet und bewegt, deine Kunst, mein Herz und meine Lust, dein Leben. Umstülp, aufreiß mich. Einen einzigen, unausgedachten Augenblick hängt alles an zwei Schwingen, trägt das Schwanenhemd der Utopie. Doch du kannst nicht ewig diesen Fluss betrachten, ohne reinzuspringen. Los jetzt, oder nie. Aber du kannst nicht ewig diesen Fluss betrachten, ohne reinzuspringen.